Hey Leute, Techniker hier. Wir werden heute endlich ein Devil May Cry Bild machen. Ein Spiel und eine Adaption sozusagen, die mich mein Leben lang, meine Kindheit lang schon begleitet hat, kann heute hier realisiert werden. Und da geht natürlich mein Herz auf. Und dieses Herz möchte ich ausschütten über euch mit diesem Bild. Und das Ganze zusammen mit Endofy, die dieses Video heute ermöglicht haben. Wir werden heute nämlich Endofy Arx 700 bauen und werden hier ein extrem leises, dank 140 mm Lüfterleises System machen und trotzdem extrem mächtige Hardware hier reinbauen. i9 14900K. Wir werden eine Red Devil natürlich 7900 XTX Grafikkarte nehmen und das Ganze dann auch noch mit einer Custom Backplate, die es bei PowerColor gibt, um das Ganze einfach perfekt zu diesem teuflischen, bloodischen Look sozusagen so extra zu verleihen. Und das Ganze machen wir heute gemeinsam. Los geht's! Endlich ist es soweit und wir bauen eine Dante Devil May Cry Bild. Dank Endofy. Endofy, danke schön für das Arx 700, danke für die Nevis F360 ARGB AIO, danke für das mächtige Supremo Netzteil mit 1000 Watt. Nicht nur das kommt in diesem Projekt natürlich rein, es macht die Grundoptik von außen, sage ich mal, aber spezialisierter, um dem Devil May Cry Black Blood Theme irgendwie ein bisschen gerechter zu werden, kommt so einiges dazu. Wir schauen uns jetzt die Hardware an. Als Grund-Mainboard, um einfach dieses matte Black irgendwie hinten im Hintergrund zu lassen und die Akzente auf Grafikkarte, RAM und Cable Mods und so weiter zu setzen, auf die Sticker, haben wir uns hier bei NZXT bedient, ein NZXT Z97 Mainboard, hier eine mächtige CPU drauf. Ein i9 14900K gekühlt von der Endofy Nevis F360, die ihren Job richtig gut macht auf diese leistungshungrige CPU. Wir haben hier Kingston Fury Arbeitsspeicher genommen, um einfach diesen wilden Dante Gunslinger Look, sage ich mal, diese Fury sozusagen aufleben zu lassen. Sieht sehr cool aus, sieht sehr mächtig aus, nicht nur das, sondern die coole Kingston Fury Control Software ermöglicht es uns hier sehr wilde Effekte auf den RAM-Riegeln drauf zu machen. Die Cable Mods, die hier gewählt worden sind, sind Blood Red Cable Mods. Wir wollen ein bisschen diese schwarze und bloodische irgendwie ein bisschen aufgreifen. Als mächtige Grafikkarte kommt hier eine AMD PowerColor Red Devil 7900 XTX in einer Sonderedition sozusagen, denn wir haben hier extra die Backplate, die von PowerColor zur Verfügung stellt, auch nochmal draufgepackt, die mit dieser aufgerissenen, abgeriebenen Used-Optik irgendwie mit diesem blutigen Untergrund, mit diesem Metallstruktur und drunter extrem cool aussieht in diesem Projekt in meinen Augen. Und das Ganze auch nochmal zusätzlich mit einer Kingston Fury 1 TB NVMe natürlich versehen, damit die NVMe-Power da ist, damit der RAM stimmt. Und solche Sachen haben wir uns auch bei dem Kingston Fury bei 7400 MHz bzw. Megatransfers bedient, die hier mit 4 RAM-Riegel auch stabil laufen auf dem NZXT Mainboard, muss man sagen. Das Ganze ist sehr interessant. Und das Ganze auch nochmal designmäßig anzupassen, haben wir uns für das schöne PowerColor Red Devil Logo entschieden, für das schöne Endofy Logo. Auch nochmal hier auf der Glasscheibe das Ganze mit so Blutspritzer irgendwie auch nochmal zusätzlich versehen. Eine limitierte Edition von dem Dante, der irgendwie in seinem Gunslinger Mode hier Ebony und Ivory losballern lässt, seine 2 Waffen. Auch nochmal als Figur hier in das System mit reingebracht und somit ein extrem mächtiges und vor allem sehr ruhiges System gemacht. Der steht sogar da hinten und läuft gerade und das Ding ist wirklich unhörbar. Das ist wirklich echt schön gemacht. Das Ganze ermöglicht, wie gesagt, durch das Airflow vom Arx 700 und die 140 mm Lüfter. Ich würde vorschlagen, wir schauen uns jetzt dieses Projekt an und dann sagt ihr mir, was ihr von diesem Projekt haltet, ob Dante bzw. Devil May Cry auch in eurer Kindheit schwebt und sehr viel zu bedeuten hat und heute euch dieses Projekt so in dieser Form gefallen hat. Los geht's!
Ein wirklich heftiges Projekt und das Ganze dank Endorphi. Endorphi lässt mir immer so viele Möglichkeiten offen, hier mich für Hardware zu entscheiden, und solche Sachen finde ich grandios, wenn ein Hersteller sowas macht, und da stehe ich auf jeden Fall dahinter, den mit meinen Visionen so umzusetzen, wie ich sie möchte. Das Ganze macht mir hier besonders Spaß, und das Endorphi ARC 700 ist die Basis davon. Hier ist es so, dass wir auf Airflow und den 4 vorinstallierten 140 mm Lüfter natürlich setzen, aber das Hauptaugenmerk ist natürlich die Wahl der Komponenten im Inneren. Und hier geht es darum, dass wir durch die Wahl des Mainboards mit dem NZXT Mainboard ein sehr cleanes, sehr blackisches Mainboard da drin haben, was keine zusätzliche Logos und Beleuchtungen, die wir irgendwie nicht wollen, in diesem Projekt mit reinnimmt. Zusätzlich natürlich der Hauptaugenmerk auf die Grafikkarte fallen soll, diese 7900 XTX Red Devil, diese mächtige mit diesen 3x8 Pin-Anschlüssen, die sie hat, und mit dieser wahnsinnigen Kühlleistung, mit dieser wunderschönen Backplate, muss man ganz klar dazu sagen, diese kann man optional erwerben, nur so zur Info, liegt aber bei 60 Euro. Diese Edition, die wir heute hier haben, machen dieses Projekt zu dem, was es ist. Genauso wie die Aufkleber mit diesem Blutspritzer, hat mir persönlich sehr gut gefallen. Wovon ich extrem begeistert bin und so jetzt so in dieser Form jetzt gar nicht nachgedacht hatte, ist die Navis F360, eine AIO mit 360 mm Radiator, 3x 120 mm Lüfter vorinstalliert. Diese haben wir im oberen Bereich reingebaut, die passt da perfekt rein in den ARC 700. Kühlt die CPU wirklich extrem gut. Klar, wir haben laut aktuellem Anlass natürlich auch ein bisschen das Intel Baseline Profil laufen, von der zieht sich der Intel i9 14900 gar keine 350 Watt, aber selbst mit dem Intel Baseline Profil drückt diese Wasserkühlung die CPU-Temperatur so weit runter, dass wir im Idle zum Teil 30 Grad und sowas haben. Das Ganze finde ich persönlich sehr gut, und nicht nur das, sondern auch extrem leise dabei bleibt. Denn das System, wie bereits gesagt, 4x 140 mm Lüfter, sehr ruhiger, aber ordentlicher, kontinuierlicher und super Airflow. Und wenn man die so leise einstellt, gibt es bei vielen AIOs Pumpen, die man ordentlich hört, und das tut man bei dieser nicht. Sehr schön auch an diesem System die Umsetzung der Steuerung des RGBs. Endorphi hat ja keine RGB-Software in dem Sinne, sage ich mal, für Lüfter. Und für die AIO und solche Sachen, wir haben uns hier bei NZXT bedient. Sehr schön gemacht, denn wir haben hier sowohl die Grafikkarte als auch die kompletten Lüfter und die AIO selber durch die 3-Pin 5V ARGB-Header, die es auf dem NZXT Mainboard gibt, das Ganze in der NZXT Cam Software steuern können. Fand ich persönlich auch sehr schön. Von der Umsetzung werden wir vielleicht ein zusätzliches Video machen hier auf dem Kanal, wie man das Ganze so realisieren kann, um sich eine andere Software einfach zunutze zu machen. Der Hauptfokus natürlich heute, dieses Projekt seitens Endorphi, will ich ganz klar sagen. Ich will es nochmal ein bisschen in den Vordergrund heben. Klar, weil das Video auch gesponsert ist, aber andererseits, wie bereits gesagt, extrem schön, dass wir hier einfach freie Wahl haben und dass die mir sogar sagen, ja klar, pack dann NZXT Mainboard rein, überhaupt kein Problem. Wenn das Projekt dann so ist, wie du es möchtest, genauso soll es auch deine Community bekommen, und deswegen bin ich Endorphi extrem dankbar, heute diese Möglichkeit zu machen. Die Folien will ich auch nochmal ein bisschen darauf eingehen, denn ihr habt es vielleicht gesehen, wir haben hier so japanische Zeichen mit Dante und Devil May Cry. Er benutzt die sehr, sehr, sehr filigran und sehr schön sind. Diese hat der liebe RGB-Plates gemacht. Ihr werdet apropos alle Artikel, die wir heute hier benutzt haben, in diesem Projekt hier unten finden. Zusätzlich natürlich auch den Link zum lieben RGB-Plates auf Instagram, wo ihr direkt in seinen DMs reinsliden könnt und euch natürlich solche Folien auch machen lassen könnt. Sehr schön und extrem gut hat mir natürlich auch diese Aggressivität, die das Endorphi-Logo und auch gleichzeitig aber auch das Powercolor Red Devil Logo irgendwie mit sich bringt, auch nochmal mit eingebracht. Diese Blutspritzer, die wir hier realisiert haben, sind ganz einfache Folien von Amazon, die wir bekommen haben. Könnte man sich natürlich auch vom lieben RGB-Plates machen lassen, aber das Ganze hat zeitlich nicht mehr hingehauen, und ich hatte diese Vision im Kopf und er hat mir schon die Folien gemacht. Wollte ich diese Blutspritzer nochmal mit einbringen. Das Ganze sind ganz simple Halloween-Folien, irgendwie auf Amazon, ihr werdet lachen. Und diese von innen beklebt über das Endorphi-Logo, dass es so schön verschmiert ist. Extrem cool. Die Statue, die reinkommt, der Dante natürlich mit seinen 2 Ebony und Ivories, muss da rein. Und finde ich auch sehr schön gemacht, dass die eben so hier im Ganzlinger-Mode sozusagen hier einfach rumballert. Und das Endorphi-Logo dann nebendran ist, direkt mit diesen Blutspritzern, die runterkommen. Ich denke, das ist ein würdiger Bild, den Endorphi so verdient hat. Ich habe in meiner Kindheit natürlich extrem
extrem viel Devil May Cry gespielt und musste einfach dieses Ding komplett leben. Und ihr seht es vielleicht, ich habe hier Ebony und Ivory, also Ebony und Ivory, andersrum, Entschuldigung, hier bei mir von einem Cosplayer extra von eBay Kleinanzeigen besorgen lassen. Zusätzlich hat mir auch der liebe Soink auf unserem Server nochmal eine andere Version von Ebony und Ivory druckt. Zwei sehr schöne Waffen 3D gedruckt, die ich euch jetzt zeigen möchte. Hier sind diese Dinger extrem schöne gedruckte 3D-Elemente. Ihr seht auch, wie perfekt der Griff hier einfach an der Waffe aussieht. Die ganze Marmorierung an der Waffe selber ist extrem gut gemacht. Hätte in meinen Augen von der cleanen Ästhetik etwas besser, sage ich mal, zu diesem Projekt gepasst. Dennoch wollte ich das Ganze relativ original halten und habe mich dann doch nochmal entschieden, weil ich eben auf eBay Kleinanzeigen diese schönen Sachen bei einem Cosplayer gesehen habe, die auch noch mit dieser Used-Optik hier vorne, ihr seht es ja vielleicht, gemacht worden ist und mit sehr viel Liebe, mit der Inschrift, mit den ganzen Emblemen und hier auch nochmal das da eingearbeitet. Wirklich sehr schön gemacht. Das Ganze hat ein bisschen meine Kindheit aufleben lassen und ich, wie bereits gesagt, ein großer Devil May Cry Fan. Lasst mich hier in den Kommentaren wissen, ob ihr das Projekt so feiert, ob ihr Devil May Cry bzw. Dante auch so feiert wie ich und ob ich euch vielleicht ein kleines bisschen ein Stückchen Kindheit zurückgeben konnte an euch. Vielen Dank, wir sehen uns bis zum nächsten Mal. Ciao.